Guten Abend von Straßburg. Der 6. April gewann Holland beim Konsultativreferendum an einer Majorität von 61% den Assoziierungsvertrag zwischen der EU und der Ukraine aufgelehnt. Was bedeutet der Ausgang vom Referendum für die EU Ihrer Meinung nach? Da muss ich mal gucken, was bedeutet das Resultat. Es sind 32% von den Leuten, die mal aufgestimmt haben. Und von den 32% haben der 66 rund den Vertrag aufgelehnt. Das möchte von mehr als 20% von dem holländischen Elektorat, die sich für die Auflehnung ausgesprochen haben. Es gibt zwei Lektüren davon. Die eine, dass die sagt, dass ein konsultativ Referendum, die holländische Regierung muss sich nicht drin halten. Das ist die erste Lektüre. Die zweite, dass das zwar konsultativ, aber wenn die holländische Regierung darüber weggeht, hat sie ein Problem. Es hat am Anfang ein Problem, wenn sie sich drin hält, und auch wenn sie sich nicht drin hält. Ich ging so für auf lange Sicht mit Männern Schreiben wegzukommen, wie die holländische Regierung gut beurteilt, für das Resultat vom Referendum zu akzeptieren, was das bedeutet, dass der Vertrag mit der Ukraine fällig ist. Aus der heute ein Referendum gewählt, den am Anfang Leute angesprochen hat, die sich wirklich für den erwähnten Assoziierungsaufkommen interessieren, oder ist es am Anfang darüber rausgegangen und verschiedene Leute haben hier Protest gegen die EU ausgedrückt? Ich kann bestimmt just basieren auf das, was der Geert Wilders seht, dass von den Vertreter von einer rechtsextremer Partei, der seht, Eis werden am Anfang schnuppe, was an der Frau stung. Wir werden dagegen, wenn wir die EU will sprechen. Also als den mengt, gibt den größten Teil von denen, die mit Negestimmte vertreten, wenn ich auf das basiert, was ihr seht, da kann ich so nicht auf die Frage antworten, aber so am Anfang versucht, das Referendum zu instrumentalisieren, für die Europäische Union noch ein bisschen mitzusprechen. Der Kommissionspräsident Juncker hat gemeint, ein Referendum wie den heute, die kann potenziell die abmachen für eine große kontinentale Krise. Ist das so? Das ist nicht ausgeschlossen. Wir haben nicht nur die Krise, wir haben die Refugees-Krise, wir haben die Krise am Euroraum gehabt. Die meisten Krisen die sind bislang nicht gelöst gehen und nicht zufriedenstellend gelöst gehen und nicht weit genug gelöst gehen, weil sich immer um nationalen Egoismen gestoßen wird. Es wäre vielleicht gut, wenn wir die Krisen alle gut geben, kommentieren, eine gemeinsame Analyse machen und dann gucken, wie wir besser fertig gehen. Ich meine, dass die sogenannte Gouvernance europäische Plan nicht das Geld vom EAS. Wir müssen mehr Demokratie kreieren, wir müssen mehr Gemeinsamkeiten kreieren, wir müssen am Anfang auch den Vertrag auf den Leg stellen. Wir müssen am Anfang eine fundamentale Frage stellen, wen ist bereit, was zu machen, wenn wir können zusammen das machen, was wir länger nicht zufriedenstellend genug hinkriegen. Ich meine, wir kommen immer mehr noch bei den dramatischen Momenten, wo man sich die Frage muss stellen, wo es einfach nicht mehr nicht geht. Polen, Ungarn, Slowakei, Tschechei wollen die EGW gehen, das sind die sogenannten Visegrad-Staaten, sind nicht mehr bereit, nach irgendeinem Schritt am Punkt besserem Funktionament der Europäischen Union mitzudrohen. Sie hindern damit die Erna und sie nicht lang. Das sind die Feier, die am meisten an dem spektakulärsten an der Hinsicht auftreten. Ich meine, die Erna, die daran gehindert gehen, für mich sehr viel zu gehen, die müssen gucken, was sie können am Kader vom bestehenden Vertrag machen, aber doch muss geändert gehen. Dann muss eine Gruppe von Ländern eine herkömmliche Summe finden, die bereit sind, da resolut Schritte nach vorne zu gehen. Eine Angst, die besteht, ist, dass zum Beispiel den Referendum in Großbritannien, den 23. Juni wird stattfinden, dass die keinen Aufschwung kriegen. Ein Land, in dem sowieso eine relativ EU-skeptische Atmosphäre herrscht. Was ist da Ihre Prognose im Moment? Ich freue mich erst, dass Großbritannien auch rauskommt. Sie sind nicht am Euro, können sie nicht rauskommen. Sie sind nicht am Schengen, den Freizügigkeit von den Personen garantiert. Sie können also auch nicht da rauskommen. Sie machen bei ganz vielen weiteren Integrationsschritten nicht mit. Wenn sie am Anfang gingen rauskommen, dann geben sie just Institutionen verlassen. Da, wo sie überall wollen, im Drecker bleiben. Ich gehe davon aus, dass das Referendum einfach nach positiv ausgeht, nachdem wir den Law herausfinden, nicht nur bei Meinungsforschern, sondern auch bei den Büro, wo die Leute können wetten. Schon eine ganz interessante Berichte im Deutschlandfunk hören, wo die so die Büros hätten sich nach ganz delegiert, das nächste Mal beim wirklichen Ausgang von so einem demokratischen Prozess wie der Referendum vom 23. Juni. Gehen wir mal davon aus, dass sie dranbleiben, dass sie nach weit weg von einer Lösung von den Problemen
An da muss auch nach der Musik gesät gin, wat o Konditionen am Vierfeld mat der Europäische Union mat den anderen ausgehandelt hat. Da muss auch nach do sech Majoritéite fanne fir die legislative Texte hinzekreen. Gimmer mod vun aus, dat man um 23. Juni so oder so 4 hun mat engem englische Problem lewen. Vielmals Merci. Wir wünschen dir schon einen schönen Abend hier aus Straßburg.